Hallo, willkommen. 안녕하세요, 여러분. 이지 네이티브 고급 독일어 1강에 오신 여러분 환영합니다. 네, 이지 네이티브 중급 독일어에 이어서 저 소아쌤과 함께 이번에는 독일 현지인들이 사용하는 조금 더 난이도 있는 그런 독일어를 배우도록 하겠습니다. Also jetzt wird es ernst. 네, 중급 때보다 조금 더 업그레이드 된 고급 편이지만 이 정도는 알아야 물 흐르듯이 독일인들과의 대화를 나눌 수 있죠. 네, 그래서 오늘 첫 시간에는 독일에 앞으로 지내실 분들에게 정말 유용한 그런 주제를 다루려고 합니다. 바로 독일에서 집을 임대하는 것과 관련된 표현과 또 거주와 관련된 문화를 배워볼 겁니다. Also dann, seid ihr bereit? Los geht's! Wie viel kostet es, eine Wohnung in Deutschland zu mieten? Kommt drauf an, ob WG oder Einzelwohnung, ein WG-Zimmer. Das ist von Stadt zu Stadt unterschiedlich. Unterschiedlich. Also im Osten so 400 bis 500 oder 300 bis 500 und im Westen halt ein bisschen mehr. Also Es hängt davon ab, wo man wohnen möchte. Hier in Berlin, gerade Mitte, ist es natürlich sehr, sehr teuer. Und auch schwierig bezahlbar, wenn man studiert und so. Ich weiß nicht, wie es auf dem Land ist. Im Osten ist es billig, sagt man. Aber ein WG-Zimmer so 400 plus vielleicht. Eine eigene Wohnung. Durchschnitt schon, ja. Wir sind jetzt gerade am Nee, Ausziehen. eigene Eigene Wohnung kostet auch mehr, ja. WG-Zimmer so. Wir wohnen noch bei Durchschnitt Mama und Papa. Ja. Deshalb können wir da noch nicht so viel zu sagen. Wie teuer ist es in Deutschland, eine Wohnung zu mieten? Für einen Monat oder pro Jahr? Ja, in pro welcher Monat? Stadt? Ja. Kommt auf die Stadt drauf an und auf den Monat. Wo wohnst du? In Berlin. Und wie teuer wäre es in Berlin ungefähr, wenn man jetzt hier hinzieht? Eine gesamte Wohnung oder ein WG-Zimmer? Ja, beides? Was würdest du sagen für eine Einzimmerwohnung? Kann man bestimmt zwischen 300 und 900 Euro zahlen, je nachdem, wie lange der Mietvertrag schon gültig ist. Ah, okay. Also es hängt davon ab, wie lange man schon dort wohnt? Ja. Auf die Größe, auf die Renovierung, auf den Kiez. Ja. Wo kann man günstig wohnen? Im Osten, Sag mal eine Stadt. Magdeburg, so in die Richtung. Leipzig ist, weiß ich nicht mehr genau, aber sowas in die Richtung, ja. In Sozialwohnung. Was ist eine Sozialwohnung? Sozialwohnungen sind Wohnungen, die vom Staat subventioniert sind. Oh, Für so. Leute, die nicht so viel Einkommen haben oder für Einkommensschwache oder für Studenten oder so. Man kann das beantragen. Okay. in Sachsen. Dresden, Chemnitz, so. Ja. Ich glaube, bei Leipzig ist es recht günstig. In Berlin-Moabit. Wie viel bezahlen Sie? Darf ich das einmal fragen? Jetzt wohne ich in Steglitz. Da bezahle ich 850 warm. Aber meine erste Wohnung in Moabit waren 200. Ich habe nur hier gewohnt. Aber wo es günstiger ist, ist es natürlich am Stadtrand. Oder ich nehme an Spandau, die anderen Bezirke, Marzahn. Was ist die billigste Wohnung, wo du je gelebt hast? Wahrscheinlich bei meinen Eltern zu Hause. Nee, aber ich habe in Maastricht in Holland studiert. Ja. Und da habe ich sehr günstig gewohnt. Aber da hatte ich auch Glück. Da habe ich 300 Euro bezahlt. Für eine ganze Wohnung? Nee, für ein Zimmer. Ah, für ein Zimmer. Ja. Und wie viel kostet so ein WG-Zimmer in Deutschland? Kommt auch auf die Stadt drauf an. Ich kenne Leute, die hier wenig bezahlen und 250 Euro bezahlen für 25 Quadratmeter. Ich kenne auch welche, die 900 Euro für das gleiche bezahlen. Ja. 900 Euro für ein WG-Zimmer? Ja, Das gibt's? ja. Wo Es gibt denn? immer Leute, die sich veräppeln lassen. Ah, okay. Und hast du schon mal super viel bezahlt für eine Wohnung? Ich habe mal in einem Studentenwohnheim in Kanada gewohnt und da sind die Mietpreise auch höher. Okay. Wo ist die Miete am teuersten in Deutschland? München. Ja. München. Okay. Ja, alle sagen das. Ja. Mindestens 450 im Raum von München. Okay. Warum es ist so teuer in München? Ich denke einfach, weil es eine teurere Gegend ist und weil, keine Ahnung, um ehrlich zu sein. Am teuersten, ja, hier im Zentrum.
Da zahlt man, glaube ich, natürlich abhängig von der Größe von der Wohnung. Schon so, für eine ganze Wohnung, 2 Zimmer, 700 aufwärts. Und das ist natürlich schon relativ teuer. Und wie viel es kostet eine Wohnung in Österreich? Kommt voll drauf an. Also ich würde sagen, für ein Zimmer zahlst du meistens zwischen 350 und 400 Euro ungefähr. Ja. So 400 Euro. Ja. Also in Wien kostet eine Wohnung für 2 Personen ca. 800 Euro. Und wo ist die Miete am teuersten in Österreich? In Wien in der Innenstadt im 1. Bezirk. In Wien im 1. Bezirk wahrscheinlich. Ja. Wo kann man günstig wohnen in Österreich? Im 16. Bezirk. In 16. Otterkring. Oder am Land geht Ja. auch. Okay. Und die letzte Frage, wie viel zahlen Sie für Ihre Wohnung? 365 Euro. Mama Hotel. Mama. Ja, genau so, Hotel Mama. Okay. Maria, was heißt Hotel Mama? Hotel Mama bedeutet, dass man noch zu Hause wohnt und dass die Mama noch kocht und die Wäsche macht und ja, deswegen ist es wie in einem Hotel. Und die letzte Frage, wie viel zahlen Sie Ihre Wohnung? Zu viel. Okay. Ja, wir haben leider noch keine, das ist das Problem. Wir wohnen bei Mama und Papa, noch daheim, Familie. Also noch gar nichts. Aber bald dann. 300 aktuell. Ich wohne bei meinen Eltern, ich zahle gar nichts. Ich wohne in einer Wohngemeinschaft und zahle 300 Euro für mein Zimmer. 350 Euro. Für ein WG-Zimmer. Studenten? Ich habe eine sehr, sehr günstige Wohnung, weil ich einen alten Mietvertrag habe. Und ich zahle 450. Wie groß ist die Wohnung? Die Wohnung hat 60 Quadratmeter und 2 Zimmer. Ich will jetzt von Lisa und Maria wissen, wie viel zahlt ihr als Miete? Also ich bezahle jetzt aktuell im Wedding hier in Berlin 320 Euro. Ja, ich bin gerade wieder zurück zu meinen Eltern gezogen. Ich zahle im Moment nichts. Aber bis Ende Juli habe ich noch in Enschede in den Niederlanden gewohnt und da haben wir ein Haus zusammen gemietet und da habe ich 340 und am Ende dann so 370 gezahlt. Und findet ihr so 350, 370 Euro viel pro Monat für einen Student oder ist das günstig? Ich würde sagen, jetzt bei mir ist das eher günstig, auf jeden Fall, aber es ist auch nicht sehr günstig, würde ich sagen. Also ich finde, das kommt voll auf die Stadt drauf an. Also ich finde 360 oder 340 für Enschede schon ziemlich teuer, obwohl das eigentlich so ein Durchschnittspreis sogar war. Aber für Berlin zum Beispiel wäre ich, glaube ich, eher bereit, noch mal ein bisschen mehr auszugeben, als jetzt für so eine kleine Stadt wie Enschede. Wie viel kostet es, eine Wohnung in Deutschland zu mieten? Kommt drauf an, ob WG oder Einzelwohnung, ein WG-Zimmer. Wie viel kostet es, eine Wohnung in Deutschland zu mieten? 네, 이 질문은 이번 영상에서 다양한 형태로 등장을 하는데 바로 독일의 아파트 임대료는 얼마 정도 하나요? 입니다. 네, 무엇이 얼마인지는 wie viel kostet es?로도 표현하고 wie teuer ist es? 그러니까 wie teuer ist es in Deutschland eine Wohnung zu mieten? 또는 was macht eine Wohnung in Deutschland? 이런 식으로 wie viel kostet es? wie teuer ist es? was macht? 이렇게 무엇이 얼마 정도 하는지 다양하게 물어볼 수 있습니다. 네, 여기서는 이제 인터뷰어가 하는 질문이지만 여러분이 독일에 갔을 때 굉장히 자주 쓰게 될 그런 표현들이겠죠. 이제 뭐 wohnung뿐만 아니라 다른 것도 가격을 물어볼 때 이렇게 다양하게 쓰실 수 있습니다. 자, 그리고 여기 또 다른 핵심 어휘는 mieten인데요. 영어의 rent라는 뜻에서 뭐 예를 들면 자동차처럼 뭔가를 잠시 렌트하다처럼 쓰이기도 하지만 wohnung이랑 같이 쓰였으니까 여기서는 집 혹은 아파트 월세를 내는 것을 말합니다. 그리고 mieten 말고 vermieten도 있는데요. 이거는 집을 임대하다, 세놓다라는 뜻이에요. 자, 그리고 여러분 독일에는 전세라는 개념이 없습니다. 사실 이거는 거의 한국의 좀 특별한 그런 개념인데 그래서 독일에서는 wie viel kostet es eine Wohnung in Deutschland zu mieten? 라고 하면 당연히 월세가 얼마인지 묻는 것입니다.
Das ist von Stadt zu Stadt unterschiedlich. Unterschiedlich. Also im Osten so 400 bis 500 oder 300 bis 500 und im Westen halt ein bisschen mehr. Also Es hängt davon ab, wo man wohnen möchte. 네, das ist von Stadt zu Stadt unterschiedlich. 그건 도시에 따라 달라요. 독일에서 임대료가 얼마인지 묻는 질문에 이와 같은 대답이 굉장히 많이 나오죠. 어디에 지내는지에 따라서 좀 다릅니다. 뭐 어스튼인지 웨스튼인지에 따라서 다르다고도 하죠. 사실 이건 한국이랑도 마찬가지죠. 뭐 서울만 해도 지역에 따라서 집값이 정말 천차만별이잖아요. 네, 그래서 무엇이 무엇에 따라 다르다라고 할 때 unterschiedlich라고도 하고 es hängt davon ab도 들으셨죠? 그래서 unterschiedlich는 사실 직역을 하면 다른이란 뜻이 되고 그리고 von etwas abhängen은 뭐뭐에 따라서가 되겠습니다. 그리고 여러분 중급에서 kommt auf etwas an도 많이 했었죠. 그래서 뭐뭐에 따라 다르다를 또 이렇게 굉장히 다양한 표현으로 독일에서 사용하실 수 있는데 그래서 뭐뭐에 따라 달라요를 현지인들처럼 좀 다양하게 말하는 법을 좀 익혀볼까 합니다. 자, 요 표현들 한번부터 볼게요. Von etwas zu etwas verschieden sein 혹은 von etwas zu etwas unterschiedlich sein. 자, 둘 중에서 골라 쓰시면 되는데요. 둘 다 단독으로 verschieden, unterschiedlich이라고 하면 다르다라는 뜻이 되고 그리고 A와 A에 따라서 다르다 할 때는 von etwas zu etwas verschieden sein 혹은 von etwas zu etwas unterschiedlich sein 이렇게 사용하시면 됩니다. 또 오른쪽에 보시면요. 이 표현들은 중급에서 많이 나왔었죠. je nachdem was, je nachdem wer, je nachdem wie, je nachdem wann, je nachdem wo 이렇게 뒤에는 의문사가 오면 됩니다. 그리고 es kommt auf etwas an. 네, 정말 많은 분들이 이 표현을 쓰는데 es kommt auf etwas an는 이제 문법적으로 하면 es kommt auf 뭐뭐뭐 an 이렇게 해야 되는데 사실 들어보시면 es kommt auf etwas drauf an 라고 하시는 분들도 많아요. 그래서 문법적으로는 es kommt auf etwas an 혹은 es kommt drauf an 이렇게 쓰시는 게 맞는데 그런데 실제로 구어체에서 쓸 때는 s는 생략하고 그리고 kommt auf etwas drauf an 이렇게 auf하고 drauf를 같이 쓰는 경우가 있어요. 그래서 이거 좀 문법적으로 맞지 않은 것 같은데 라고 생각하실 수 있는데 실제로 일반적으로 이렇게 말을 할 때는 그렇게 많이 사용하니까 전혀 이상하게 생각하실 필요 없다는 거. Was würdest du sagen für eine Einzimmerwohnung? Kann man bestimmt zwischen 300 und 900 Euro zahlen, je nachdem, wie lange der Mietvertrag schon gültig ist. 네, 베를린에서 Einzimmerwohnung에 얼마에 지낼 수 있는지에 대한 답인데요. Einzimmerwohnung은 이제 Einzimmer, 방 하나가 있는 Wohnung을 말하는 거겠죠. 그래서 대답으로 kann man bestimmt zwischen 300 und 900 Euro zahlen, je nachdem, wie lange der Mietvertrag schon gültig ist. 자, 여기 몇 가지 어휘부터 한번 살펴볼게요. Der Mietvertrag, 임대 계약이에요. mieten 앞에서 배웠죠. mieten 하면 어떤 이제 월세를 내다고 vermieten 하면 그러면 세를 내다이죠. 그래서 der Mietvertrag는 임대 계약이고 그리고 gültig이라는 단어 볼게요. gültig는 유효한이란 뜻이에요. 그래서 해석을 해보면요. 300에서 900유로 사이 금액을 지불할 것 같은데 임대 계약이 얼마나 지속되었는지 따라 달라요. 바로 이해가 안 되실 수 있는데 카리도 한 번 더 쉽게 풀어서 되물으면서 이렇게 확인을 합니다. Also hängt davon ab, wie lange man schon dort wohnt 이렇게 물어보는데 사람이 그곳에서 얼마나 오래 살아왔는지에 따라 달려있다는 거야? 그래서 야라고 답하면서 확인을 합니다. 즉 임대 계약이 얼마나 지속되었는지 그러니까 내가 그곳에서 살아왔고 앞으로 계약이 얼마가 남았는지가 중요하다는 뜻으로 보입니다. 자, 그래서 임대 계약 기간 여부도 가격에 영향을 미치고 그리고 이어서 es kommt auf die Größe, auf die Renovierung, auf den Kiez an 이렇게 이어서 얘기를 하는데요. 크기에 따라 달려있고
보수공사의 여부에 따라 달려있고 그리고 주변 환경에 달려있죠 라고 합니다. Die Renovierung은 보수공사인데 영어의 renovation이랑 좀 비슷해 보이죠? 그래서 renovation 혹은 인테리어를 새롭게 하는 것 이런 것들이 모두 포함이 되고요. 그리고 der Kiez 혹시 들어보셨나요? 네, der Kiez는 이웃, 동네, 주변 환경인데 이거는 Umgangssprache입니다. 그래서 좀 슬랭인데 die Gegend 혹은 Wohngegend의 슬랭이 되겠습니다. 그래서 이런 주변 환경도 중요하고 보수공사도 중요하고 이 아파트의 크기도 중요하고 그리고 임대 계약도 중요하고 굉장히 많은 부분들이 이제 가격에 영향을 미치는 것으로 보이죠. Wo kann man günstig wohnen? Im Osten, Sag mal eine Stadt. Magdeburg, so in die Richtung. Leipzig ist, weiß ich nicht mehr genau, aber sowas in die Richtung, ja. sowas in die Richtung, 라고 했죠. 네, 이거는 대충 이런 쪽이요. 이렇게 풀어볼 수 있는데요. 그래서 die Richtung만 따로 봤을 때는요. 방향이라는 뜻인데 sowas in die Richtung은 영어의 something like that로 생각하시면 돼요. 그래서 영상에서 저렴하게 살 수 있는 데가 im Osten, 즉 동독이라고 얘기하면서 예로 든 게 마그데부르크이랑 라이프치히인데 그리고 여기 영상에서 들어보시면 마그데부르크라고 하거든요. 그래서 이거는 지역에 따라서 발음이 좀 달라요. 마그데부르크, 라이프치히라고 하기도 하고 마그데부르크, 라이프치히라고 하기도 합니다. 자, 그래서 마그데부르크, 라이프치히라는 도시들을 얘기하고 있는데 좀 확신이 없어요. 그래서 확실하지 않고 대략 그런 도시들이라는 것을 얘기하기 위해서 sowas in die Richtung 이런 표현을 썼습니다. 자, 여기서 이게 지역 얘기를 하기 때문에 방향이라는 의미를 가진 Richtung을 쓴 게 아닐까 생각하실 수 있는데 사실 이 표현은 이런 지역이랑 어떤 location 이런 거랑 전혀 상관없이도 사용을 합니다. 제가 전혀 다른 예시를 하나 들게요. Ich mag Mehlgerichte. 나는 밀가루 음식을 좋아해. Spaghetti, Lasagna, sowas in die Richtung. 네, 스파게티, 라자냐, 뭐 대략 이런 쪽이 내가 좋아하는 음식들이야. 이렇게도 사용하실 수 있습니다. 자, 그렇다면요. 호텔 마마는 뭘까요? 네, 이거는 좀 일반적인 원홍으로 안 보이죠? 네, 호텔 마마라는 표현이 영상에서 나오는데요. Wiktionary, 그러니까 위키피디아의 딕셔너리에는 이렇게 표현이 돼 있어요. Elternhaus, in dem volljährige Menschen weiterhin im Haushalt ihrer Eltern leben. 뭐냐면요, Elternhaus는 이제 부모의 집이죠. 그런데 volljährige Menschen, 나이가 다 찬, 그러니까 성인이 된 사람들이 계속해서 부모님과 같이 사는 그 집을 이제 마마, 호텔 혹은 호텔 마마라고 표현을 합니다. 네, 그래서 부모님 집에서 얹혀 살면서 엄마가 밥도 해주지, 빨래도 해주지, 청소도 해주지, 그래서 다 해주기 때문에 호텔에 있는 것처럼 산다는 것을 의미를 합니다. Was ist eine Sozialwohnung? Sozialwohnungen sind Wohnungen, die vom Staat subventioniert sind. Oh, Für Leute, die nicht so viel Einkommen haben oder für Einkommensschwache oder für Studenten oder so. Sozialwohnung이 뭔지 설명해달라는 질문에 Wohnungen, die vom Staat subventioniert sind, 즉 정부로부터 보조금을 받는 주거 형태라고 설명하면서 이제 이어서 조금 더 추가적으로 설명하는 게 für Leute, die nicht so viel Einkommen haben, Einkommensschwache라고 합니다. 그래서 앞에 부분 보시면요. Für Leute, die nicht so viel Einkommen haben은 소득이 많지 않은 사람들을 위한 거죠. 그 다음에 Einkommensschwache. 여기서 조금 더 이렇게 설명을 추가로 해준 건데요. 그러니까 저소득이요. 이런 뜻이에요. 그래서 Einkommen은 소득, 수입이에요. Das Einkommen. Einkommensschwach 하면 소득이 낮은 이란 뜻이 되겠고 그리고 이걸 이제 대문자로 써서 Einkommensschwache 하면 저소득층 혹은 저소득인 사람들을 의미합니다. 그래서 여기 문장에서 보시면요. 맨 뒤에 Einkommensschwache를 명사로 이렇게 대문자로 썼잖아요. 그래서 여기서는 앞에 Leute가 있기 때문에 Leute는 생략하고 Einkommensschwache Leute라고 하지 않고 이걸 그냥 대문자로 옮겨서
전체적으로 이제 einkommensschwache Leute를 einkommensschwache로 이렇게 표현을 한 겁니다. 자, 그렇다면 고소득층은 뭐라고 할까요? 네, Einkommen까지는 똑같고요. Einkommensstark라고 하면 됩니다. schwach는 약하다라는 뜻이고 stark는 강하다라는 뜻이기 때문에 여기서는 저소득층이랑 그리고 고소득층으로 이렇게 표현을 합니다. Einkommensschwache, Einkommensstarke. Ich kenne auch welche, die 900 Euro für das gleiche bezahlen. Ja, 900 Euro für ein WG-Zimmer? Ja, Das gibt's? ja. Wo Es gibt denn? immer Leute, die sich veräppeln lassen. 네, es gibt immer Leute, die sich veräppeln lassen. 여기서 veräppeln이라는 단어가 나왔는데요. veräppel는 속이다, 거짓말을 하다 이런 뜻인데요. sich veräppeln lassen 하면 속임을 당하는 거예요. 속임을 당하다 혹은 사기당하다. 그래서 여기서는요. 항상 사기당하는 사람들이 있죠. 이렇게 좀 생각하시면 되는데요. 사기당하다보다는 조금 약한 표현인데 이 문맥에서는 한국어로 가장 잘 표현되는 게 사기당하다예요. 네, 어떤 사람들은 900유로에 그렇게 작은 아파트를 사기도 해. 항상 누군가는 사기당하지 이런 뜻입니다. 그래서 평소에 veräppel는 뭐 놀리다라는 뜻도 되고요. 근데 보통 뭔가 거짓말을 할 때, 뻥을 칠 때 자주 씁니다. 그래서 너 뻥치지 마. 이거를 Willst du mich veräppeln oder was? 이렇게 표현하시면 되겠습니다. Da zahlt man, glaube ich, natürlich abhängig von der Größe von der Wohnung. Schon so, naja, für eine ganze Wohnung, 2 Zimmer, 700 aufwärts. 네, 이번에도 die Größe가 중요하다고 합니다. 네, 아파트의 사이즈에 따라서 가격 차이가 많이 난다고 하는데 여기서 예를 든 거는요. Für eine ganze Wohnung, 2 Zimmer, 700 aufwärts. 방 2개가 딸린 전체 아파트는 700 이상이에요. 라고 했습니다. aufwärts라는 단어가 뭐뭐 이상인데요. 이렇게 숫자랑 aufwärts가 같이 나오면 뭐뭐 이상으로 생각해 주시면 돼요. 다른 경우에는 aufwärts가 위로 올라갈 때 쓰는 표현이기도 한데 여기서도 뭐 물론 같은 뜻이지만 이상으로 딱 생각해 주시면 될 것 같고요. 그리고 앞부분에서 영상 앞에서는 또 400 euro 이상이라는 표현이 있었어요. 근데 그때는 aufwärts라고 쓰지 않고 뭐라고 했는지 기억하시나요? 네, 바로 400 plus라고 했습니다. 보통 plus가 있으면 뭐뭐 plus 뭐뭐 ist 뭐뭐. 그러니까 더하기로 잘 알고 계실 거예요. 2 plus 2 ist 4처럼요. 그런데 뭐뭐 플러스까지만 나오면 이제 aufwärts랑 같은 의미를 갖게 됩니다. 그래서 400 플러스 하면 400 이상입니다. 자, 중급에서 우리가 WG를 다룬 적 있죠, 여러분. Wohngemeinschaft. 네, 실제로 공동으로 집을 쓰는 사람들이 흔하기 때문에 혼자 하나의 아파트를 사용한다는 것을 명확하게 하기 위해서 여기 문장에서 für eine ganze Wohnung을 표현을 했습니다. 네, 전체 아파트, 혼자 쓰는 전체 아파트의 경우 방이 2개 있을 경우에는 700유로 이상이다 이렇게 했습니다. 자, 여기서 잠깐 Wohnung하고 Haus의 차이는 여러분 모두 다 아시죠? 네, Wohnung 같은 경우는 아파트고 그리고 Haus는 주택으로 생각하시면 돼요. 그런데 Das ist mein Zuhause. 이거는 우리 집이야. 혹은 Ich will nach Hause gehen. 나 집에 갈래. 이럴 때는 나 주택으로 갈래라고 하는 게 아니라 그냥 전반적으로 이게 아파트든 주택이든 그냥 우리 집이라고 표현할 때도 House라고 얘기를 하면 됩니다. Also ich finde 360 oder 340 für Enschede schon ziemlich teuer, obwohl das eigentlich so ein Durchschnittspreis sogar war. Aber für Berlin zum Beispiel wäre ich, glaube ich, eher bereit, noch mal ein bisschen mehr auszugeben, als jetzt für so eine kleine Stadt wie Enschede. 네, 다소 좀 긴 문장인데요. 한번 보겠습니다. Aber für Berlin zum Beispiel wäre ich, glaube ich, eher bereit, noch mal ein bisschen mehr auszugeben, als jetzt für so eine kleine Stadt wie Enschede. 네, 이 문장이 중간중간에 zum Beispiel, glaub ich, nochmal, ein bisschen, jetzt 등등등 이런 좀 필요하지 않는 많은 부사들이 들어있는데 다 빼고 보면 이런 문장을 이해하기가 좀 더 쉬우실 거예요. 조금 더 깔끔하게 이해하시기 위해서 다시 한번 군더더기 빼고 볼게요. Für Berlin wäre ich eher bereit, mehr auszugeben,
als für eine kleine Stadt wie Enschede. 네, 이렇게만 보면요. 베를린 같은 경우에는 조금 더 지불할 수 있을 것 같아요. 엔셰데와 같은 소도시보다는요. 자, 그러면 다시 오리지널 문장을 보면요. 자, 조금 나눠서 볼게요. Aber für Berlin zum Beispiel wäre ich, glaube ich, eher bereit. 여기 zum Beispiel이 들어있죠. 예를 들면 베를린 같은 경우에는 그리고 ich glaub도 있죠. 내 생각에는 내가 좀 더 돈을 낼 수도 있을 것 같아. 이런 뉘앙스고요. Nochmal ein bisschen mehr auszugeben. 여기에는 이번에는 nochmal이 들어가 있죠. 이거를 다시 지불하겠다는 얘기가 아니에요. 이것도 약간 thinner 같은 건데요. nochmal ein bisschen mehr auszugeben. 뭐 그 정도면 조금 더 낼 수 있을 것 같아. 이런 뉘앙스로 생각해 주시면 되고요. Als jetzt für so eine kleine Stadt wie Enschede. 자, 여기에도 yest가 지금을 말하는 게 아니에요. 이것도 그냥 말하다 보니 나온 표현인데 뭐 작은 엔셰데와 같은 뭐 그런 작은 도시를 위해서 이렇게 생각해 주시면 돼요. 네, 이런 문장 같은 경우는 일일이 직역하는 것보다 조금 말하는 사람의 이 톤도 조금 들여다보셔야 되고 어떤 뉘앙스로 얘기했는지 파악하기가 처음에는 쉽지는 않을 수 있습니다. 자, 그래서 zum Beispiel, glaube ich, nochmal 이런 단어들이 나왔는데 사실 이런 표현들이 좀 유용하게 쓰이기도 합니다. 뭐 고에테나 테이크와 같은 자격증 시험에서 이 말하기 부분에서 필요할 때 있을 수도 있습니다. 예를 들면 해야 할 말이 독일어로 바로 생각이 안 나서 시간이 좀 걸린다 싶을 때 이렇게 하나씩 써주면 더 자연스럽게 들리고 그리고 시간도 좀 버실 수 있습니다. 너무 M만 하거나 침묵이 길면 안 좋으니까요. 그래서 좀 사용해 보셔도 좋을 것 같고요. 자, 그러면 이제 마지막으로는요. 영상을 자막 없이 다시 한번 보시고 실전 연습 문제도 한번 풀어보시길 바라겠습니다. Wie viel kostet es, eine Wohnung in Deutschland zu mieten? Kommt drauf an, ob WG oder Einzelwohnung. Ein WG-Zimmer. Das ist von Stadt zu Stadt unterschiedlich. Unterschiedlich, also im Osten so 400 bis 500 oder 300 bis 500 und im Westen halt ein bisschen mehr. Also Es hängt davon ab, wo man wohnen möchte. Hier in Berlin, gerade Mitte, ist es natürlich sehr, sehr teuer. Und auch schwierig bezahlbar, wenn man studiert und so. Ich weiß nicht, wie es auf dem Land ist. Im Osten ist es billig, sagt man. Aber ein WG-Zimmer so 400 plus vielleicht. Ja. Eine eigene Wohnung. Durchschnitt schon, ja. Wir sind jetzt gerade am Eigene Ausziehen. Eigene Wohnung kostet auch mehr, ja. WG-Zimmer so. Wir wohnen noch bei Mama und Papa, Ja. deshalb können wir da noch nicht so viel zu sagen. Wie teuer ist es in Deutschland, eine Wohnung zu mieten? Für einen Monat oder pro Jahr? Ja, in pro welcher Monat? Stadt? Ja. Kommt auf die Stadt drauf an und auf den Monat. Ja. Wo wohnst du? In Berlin. Und wie teuer wäre es in Berlin ungefähr, wenn man jetzt hier hinzieht? Eine gesamte Wohnung oder ein WG-Zimmer? Ja, beides? Was würdest du sagen für eine Einzimmerwohnung? Kann man bestimmt zwischen 300 und 900 Euro zahlen, je nachdem, wie lange der Mietvertrag schon gültig ist. Aha, okay. Also es hängt davon ab, wie lange man schon dort wohnt? Ja. Auf die Größe, auf die Renovierung, auf den Kiez. Ja. Wo kann man günstig wohnen? Im Osten, Sag mal eine Stadt. Magdeburg, so in die Richtung. Leipzig ist, weiß ich nicht mehr genau, aber sowas in die Richtung, ja. In Sozialwohnung. Was ist eine Sozialwohnung? Sozialwohnungen sind Wohnungen, die vom Staat subventioniert sind. Oh, Für Leute, die nicht so viel Einkommen haben oder für Einkommensschwache oder für Studenten oder so. Man kann das beantragen. Okay. in Sachsen. Dresden, Chemnitz, so, ja. Ich glaube, bei Leipzig ist es recht günstig. In Berlin-Moabit. Wie viel bezahlen Sie? Darf ich das einmal fragen? Jetzt wohne ich in Steglitz. Da bezahle ich 850 warm. Aber meine erste Wohnung in Moabit waren 200. Ich habe nur hier gewohnt. Aber wo es günstiger ist, ist es natürlich am Stadtrand
oder ich nehme an Spandau, die anderen Bezirke, Marzahn. Was ist die billigste Wohnung, wo du je gelebt hast? Wahrscheinlich bei meinen Eltern zu Hause. Nee, aber ich habe in Maastricht in Holland studiert. Ja. Und da habe ich sehr günstig gewohnt. Aber da hatte ich auch Glück. Da habe ich 300 Euro bezahlt. Für eine ganze Wohnung? Nee, für ein Zimmer. Ah, für ein Zimmer. Ja. Und wie viel kostet so ein WG-Zimmer in Deutschland? Kommt auch auf die Stadt drauf an. Ich kenne Leute, die hier wenig bezahlen und 250 Euro bezahlen für 25 Quadratmeter. Ich kenne auch welche, die 900 Euro für das gleiche bezahlen. Ja. 900 Euro für ein WG-Zimmer? Ja. Das gibt's? Ja. Wo Es gibt denn? immer Leute, die sich veräppeln lassen. Ah, okay. Und hast du schon mal super viel bezahlt für eine Wohnung? Ich habe mal in einem Studentenwohnheim in Kanada gewohnt und da sind die Mietpreise auch höher. Okay, wo ist die Miete am teuersten in Deutschland? München. Ja. München. Okay. Ja, alle sagen das. Ja. Mindestens 450 im Raum von München. Okay. Warum es ist so teuer in München? Ich denke einfach, weil es eine teurere Gegend ist und weil, keine Ahnung, um ehrlich zu sein. Am teuersten, ja, hier im Zentrum. Da zahlt man, glaube ich, natürlich abhängig von der Größe von der Wohnung. Schon so, für eine ganze Wohnung, 2 Zimmer, 700 aufwärts. Und das ist natürlich schon relativ teuer. Und wie viel es kostet eine Wohnung in Österreich? Kommt voll drauf an. Also ich würde sagen, für ein Zimmer zahlst du meistens zwischen 350 und 400 Euro ungefähr. ja. So 400 Euro. Ja. Also in Wien kostet eine Wohnung für 2 Personen ca. 800 Euro. Und wo ist die Miete am teuersten in Österreich? In Wien in der Innenstadt im 1. Bezirk. In Wien im 1. Bezirk wahrscheinlich. Ja. Wo kann man günstig wohnen in Österreich? Im 16. Bezirk. In Otterkring. Oder am Land geht Ja. auch. Okay. Und die letzte Frage, wie viel zahlen Sie für Ihre Wohnung? 365 Euro. Mama Hotel. Mama. Ja, genau so, Hotel Mama. Okay. Maria, was heißt Hotel Mama? Hotel Mama bedeutet, dass man noch zu Hause wohnt und dass die Mama noch kocht und die Wäsche macht und ja, deswegen ist es wie in einem Hotel. Und die letzte Frage, wie viel zahlen Sie Ihre Wohnung? Zu viel. Okay. Ja, wir haben leider noch keine. Das ist das Problem. Wir wohnen bei Mama und Papa, noch daheim, Familie. Also noch gar nichts. Aber bald dann. 300 aktuell. Ich wohne bei meinen Eltern, ich zahle gar nichts. Ich wohne in einer Wohngemeinschaft und zahle 300 Euro für mein Zimmer. 350 Euro. Für ein WG-Zimmer. Studentenzimmer? Ich habe eine sehr, sehr günstige Wohnung, weil ich einen alten Mietvertrag habe. Und ich zahle 450. Wie groß ist die Wohnung? Die Wohnung hat 60 Quadratmeter und 2 Zimmer. Ich will jetzt von Lisa und Maria wissen, wie viel zahlt ihr als Miete? Also ich bezahle jetzt aktuell im Wedding hier in Berlin 320 Euro. Ja, ich bin gerade wieder zurück zu meinen Eltern gezogen. Ich zahle im Moment nichts. Aber bis Ende Juli habe ich noch in Enschede in den Niederlanden gewohnt und da haben wir ein Haus zusammen gemietet und da habe ich 340 und am Ende dann so 370 gezahlt. Und findet ihr so 350, 370 Euro viel pro Monat für einen Student oder ist das günstig? Ich würde sagen, jetzt bei mir ist das eher günstig, auf jeden Fall, aber es ist auch nicht sehr günstig, würde ich sagen. Also ich finde, das kommt voll auf die Stadt drauf an. Also ich finde 360 oder 340 für Enschede schon ziemlich teuer, obwohl das eigentlich so ein Durchschnittspreis sogar war. Aber für Berlin zum Beispiel wäre ich, glaube ich, eher bereit, noch mal ein bisschen mehr auszugeben, als jetzt für so eine kleine Stadt wie Enschede. Wie viel kostet es, eine Wohnung in Deutschland zu mieten?
Kann man bestimmt zwischen 300 und 900 Euro zahlen, je nachdem, wie lange der Mietvertrag schon gültig ist. Auf die Größe, auf die Renovierung, auf den Kiez. Ja. Für eine ganze Wohnung, 2 Zimmer, 700 aufwärts. Und das war's für heute. Wie war's? 네, 이지 네이티브 고급 독일어 첫 강의 수고 많으셨습니다. 다음 시간에는 독일에서 실제로 집을 구하는 법을 들여다볼 겁니다. Also dann, bis zum nächsten Mal. Tschüss!